Wann warst du zuletzt dein eigenes Herrchen? Triff mal wieder all deine Kumpels, habt Spaß und lasst es gemeinsam so richtig krachen. In die Sims 3 einfach tierisch wirst du tierisch viel erleben und es wird tierisch rund gehen. Also leb frei Schnauze! Die Sims 3 einfach tierisch bei allen guten Züchtern.